Nach dieser guten Auslegeordnung im Papier fehlt uns eigentlich die Vision, wie das nun genau weitergehen soll. Und uns scheint es der matchentscheidende Erfolgsfaktor zu sein, dass es nun gelingt, alle Beteiligten zu bündeln. Also es fehlen uns Studien, die die Patientensicherheit, aber auch die Patientenzufriedenheit aufzeigt, wissenschaftlich auswertet. Wir sind der Meinung, dass eben auch Patientinnen und Patienten das Recht haben, aufzuzeigen, wo ihnen der Schuh drückt. Dans le domaine d'action concernant la transparence, on peut peut-être regretter de ne pas avoir des mesures plus rigoureuses pour corriger les fausses incitations du système de santé actuel, ainsi que par exemple certains modèles économiques avec certains monopoles qui provoquent une distorsion de la concurrence ou même un contournement de la loi au profit du business et peut-être au détriment de la qualité des soins. Gesundheit 2020 greift aus Sicht der FMA zu kurz. 2030 wäre besser. Die kommenden Herausforderungen könnten besser aufgenommen werden. Es fehlen vor allem präzisere Wegbeschreibungen. Was auf der Orientierungskarte 2020 eingezeichnet ist, das sind die Hauptstraßen. Wir wissen aber alle, dass man sich vor allem in den Quartierstraßen verlieren kann. Hier sind nun die Kantone gefordert, welche für die Versorgung zuständig sind. Sie sind im Blickkontakt mit den Bürgerinnen und Bürgern und in Hörweite der Patientinnen und Patienten. Die Strategie erkennt richtigerweise, dass die Optimierung der Gesundheitsversorgung zwar notwendig, aber nicht hinreichend ist, um das Wohlbefinden der Bevölkerung zu fördern. Also inhaltlich finde ich die Strategie ziemlich komplett. Die Schweizerischen Akademien der Wissenschaften haben ja eine Roadmap publiziert. Interessanterweise sind die Inhalte und Handlungsfelder und Ziele in der Roadmap ziemlich übereinstimmend mit den Maßnahmenvorschlägen in der Strategie des Bundesrates. Uns fehlen noch Maßnahmen, die aufzeigen, wie man das Gesundheitswesen der Schweiz nachhaltig finanzierbar machen kann. Uns fehlen ebenso Maßnahmen, die aufzeigen, wie man die medizinischen Leistungen mittel- und langfristig eingrenzen kann. Und dann fehlen uns auch noch Maßnahmen, die aufzeigen, wie die Eigenverantwortung der Versicherten verbessert werden kann. Also insgesamt fehlt ein Paket, wie die Gesamtfinanzierung des Gesundheitswesens nachhaltig verbessert werden kann. En ce qui concerne justement la qualité des soins, il semble ne pas être une préoccupation du Conseil fédéral d'avoir assez de pharmaciens formés. Je rappelle que les pharmaciens sont une profession médicale, accessible, sans rendez-vous, avec à peu près 300 000 contacts quotidiens. Donc ils jouent un rôle très important, un rôle charnière dans notre système de santé. Avec le vieillissement de la population, la chronicité et les polymorbidités, le besoin en soins infirmiers va aller s'aggravant nettement ces prochaines années et nous trouvons qu'en termes de mesures, le projet Stratégie 2020 ne met pas assez l'accent sur ces domaines, le domaine de la santé. Il faudrait donc là avoir un développement qu'il se fasse, qui présente beaucoup plus les soins infirmiers dans l'ensemble des projets développés à travers la Stratégie. Die Umsetzung hätte etwas konkreter definiert werden können, vor allem auch bezüglich Zeitperioden, in welcher Zeit sollen welche Handlungsziele erreicht werden. Und der zweite Punkt, den man nicht vergessen kann und der nicht angesprochen ist, es gilt nicht nur Defizite zu korrigieren, sondern die Medizin entwickelt sich weiter, auch die biomedizinische Forschung hin zur personalisierten Medizin. Das wird große Herausforderungen geben, wieder für die Datenerfassung und wie man diese personalisierte Medizin entwickelt, auch in der Schweiz. Und hier ist es ganz wichtig, dass neben den Gesundheitsfachleuten auch die entsprechenden Forscher und Forschungsinstitutionen an einen Tisch gebracht werden, damit man hier koordiniert auch die neuen Entwicklungen hin zur Medizin der Zukunft einbeziehen kann. Die Solidarität zwischen den Generationen, die fehlt weitgehend. Stichwort dazu altersabhängige Prämien. Zweites Beispiel, die Ärzte an Spitälern werden nach 2020 mehrheitlich ausländische Diplome besitzen.
Dazu bemerkt der Bundesrat, bedarfsgerechte Ausbildung, das wird nicht reichen. Wir brauchen eine Ausbildungsoffensive, zumindest temporär für Ärzte, und wir brauchen eine Finanzierung dieser Ausbildungsoffensive für Ärztinnen und Ärzte. Die Gesundheit der Schweizer ist weitgehend von den in europäischen Verhältnissen guten sozialen Determinanten der Schweizer beeinflusst. Das heißt von Faktoren, die außerhalb der Gesundheitspolitik liegen, in etwa zum Beispiel im Schulwesen oder in der sozialen Sicherung, in der Gestaltung des Arbeitsmarktes oder noch in der Einkommensverteilung und in der Umweltpolitik. Aber gerade in diesen Bereichen ist die Strategie nicht sehr konkret. Und ich glaube, hier ist Handlungsfeld gegeben und ich würde in den nächsten Zeiten diese an sich angestrebte Koordination mit den anderen Bundesämtern noch in konkreten Projekten, in realistische Ziele umsetzen. Il est aussi important de dire que le pharmacien est à l'interface entre les personnes en bonne santé, les patients, les médecins, les traitements ordonnés et qu'il remplisse un rôle important dans le triage de ces personnes qui viennent en pharmacie. C'est donc un oubli qui devrait, je l'espère, rapidement être corrigé. In diesem Sinne freuen sich die Akteure, die privaten Akteure und Organisationen und Fachorganisationen auch, dass sie an den Tisch gerufen werden und dass sie sich dort einbringen können. Weshalb? Weil wir die Interessen der Betroffenen kennen, weil wir die Bedürfnisse der Betroffenen seit Jahren kennen und weil wir auch deren Interessen wahrnehmen können.